wenn man so bedenkt, muss in FWC quasi eine neue Spielklasse kommen, die OP ist. Nein, eine neue Spielklasse wird auf keinen Fall kommen. Das werden die niemals hinkriegen. Sir Job, ja, okay, aber eine komplett neue Klasse wird niemals kommen. Auch wenn es hier Doppler, Gatekeeper oder was auch immer früher mal so gab in der Alpha von Flive, das. Wer sagt das? Da sieht man ja schon, wie schwer sie sich tun, überhaupt irgendwie nur einen neuen Skill irgendwie zu integrieren pro Klasse oder sowas. Und hier Sachen wie Jester Blast, 2 Jahre nachdem es rausgekommen ist, eigentlich immer noch Ass ist und die immer noch daran manchmal irgendwelche neuen Änderungen vornehmen und es einfach immer noch scheiße ist. Und da komplett müssen ja 2 neue Klassen sein. Also wenn man komplett sagt, okay, eine neue 15 bis 60er Klasse und dann teilt sie sich auf in 2 neue Klassen. Dann musst du die ganzen NPC-Waffen, und NPC-Rüstungen musst du alles neu machen. Für die Klasse, die muss ja immer Dropper sein, dass wenn FWC ist, die Leute das auch bekommen. Das werden die niemals machen, der Arbeitsaufwand ist viel zu hoch dafür. Ich denke, das kommt dann nach der Search-Job, je nachdem wie gut die umgesetzt werden. Was, das mal eine neue Klasse? Das kann ich mir nicht vorstellen. Da ist halt die Hürde noch mal größer, wenn du noch Sir-Job einbindest, dass dann noch mal 2 Klassen auch noch mal Sir-Job und sowas. Das mit komplett noch, also das kann ich mir beim besten Willen nicht vorstellen. Wir werden das niemals sehen. Niemals. Niemals wird das irgendwie reinkommen. Also das Balancing, die Funktionen, unterschiedliche Skills, zig unterschiedliche Skills vom First Job sozusagen, vom Second Job, vom Third Job. Dann die ganzen NPC-Teile, Waffen dafür, Waffen bei Bossen und Giants einfügen, die NPC-Waffen und Rüstungen in männlich, in weiblich. Das überall mit einzufügen und so und dass das halbwegs balanced ist und so, das kriegen sie ja so nicht mal in dem Spiel hin. Das kriegen sie ja nicht mal mit den Klassen hier hin. Und mit den Skills und sowas, was man hat, dass alle Skills irgendwie funktional sind, dass Klassen vielfältig designt sind und spielbar sind und so. Das funktioniert ja jetzt noch nicht mal. Und dann sollen sie noch quasi 2 neue vollwertige Klassen hinzufügen mit komplett neuen Skills, die man so zuvor noch nie gesehen hat bei Flive. Wild. Sehr, sehr wild. Kann ich mir nicht vorstellen. Muss ja nicht unbedingt 2 Klassen machen. Ja. Meinst du das denn nur mit einer Erweiterung, dass du nur eine neue 15er bis 60er Klasse, ich meine, dass es eine ist, aber die teilen sich ja eigentlich in 2 auf dann. Dass die jetzt dann nur in eine geht, ja gut, kann man auch machen. Wäre aber halt irgendwie komisch. Wie unbalanced eine neue Klasse automatisch wäre. Ja, natürlich, die wäre absolut unbalanced so. Du müsstest ja die kompletten HP, Defense, Attack-Werte, Scaling, je nachdem welche Stats, welcher Skill, wie scaled auf was und was macht er und welche Effekte, was hat das für Auswirkungen in Zusammenhang mit allen anderen Klassen bei irgendwelchen Dungeons, alles was danach jetzt konzipiert wurde, würdest du dann eine komplett neue Klasse reinbringen. Du kannst ja gar nicht ausmalen, was das eigentlich für Auswirkungen haben könnte auf deinen Content, den du bis jetzt hast mit Giants, mit den Mechanics, mit den Boss, hat die auch Range, ist die Melee, was macht die wie und so. Wenn du jetzt mit einer bestimmten Klasse mit Skills zusammenarbeitest, was passiert dann und so, das sind alles Sachen, die, wie gesagt, wenn da auf einmal eine Klasse mit 20 komplett neuen, individuellen, einmaligen Skills reinkommt, was passiert dann? Was passiert dann mit dem Content, was du jetzt hast? Hat es keine Auswirkungen und ist es normal spielbar? Ist es mit irgendwas absolut broken? Und, oder mit irgendwelchen Buffs und Skills und keine Ahnung. Dass man das beim Search-Job, wie gesagt, der Search-Job ist halt einfach. So, da orientierst du dich einfach an Flive PC, so wie sie es mit allen Inhalten auch machen. Machst, dass es ein bisschen mehr Funktionalität reinbringt, dass es irgendwie ein bisschen mehr Sinn macht oder sowas. Oder lässt es halt einfach so und es wird halt wahrscheinlich gut funktionieren. Da brauchst du keine riesige Angst haben. Da testest du da alles gegen und dann ist gut. So, das ist halt relativ einfach so, ne? Damit gehen sie kaum Risiko ein. Eine komplett neue Klasse oder 2 komplett neue Klassen.
Absolut jeder würde doch zu Release spielen wollen. Ja, natürlich, klar. Aber League of Legends ist auch was anderes. League of Legends, wenn du da ein Spiel spielst und gewinnst oder verlierst, ist es halt scheißegal, weil die Klasse jetzt balanced ist oder nicht balanced ist. Ja, gut, da können halt irgendwelche Ranks oder sowas dann mal irgendwie abused werden, weil der eine broken Klasse spielt und dadurch ein bisschen höher kommt, als er eigentlich wäre. Aber was hat das für Auswirkungen? So, hier ist irgendwas ist unbalanced, du machst das, um irgendeinen Vorteil im Spiel zu haben. Wie zum Beispiel mit den Runen, verkaufst die für 500 Euro an irgendwen, dann wird eine Serverwartung gemacht, die werden vom Spiel entfernt, der Typ hat aber die 500 Euro irgendwem bezahlt und alles. Das passiert doch in League nicht, oder? Also, das wäre ja nur totaler Quatsch. Aber hier ist das halt so Realität, so, ne? Da gehen mit irgendwelchen Sachen, gehen auf einmal wegen einem verkackten Patch, weil jetzt irgendwas irgendwie anders ist, gehen auf einmal tausende Euro hin und her und wird gehandelt und getradet von Spieler zu anderem Spieler und der muss erstmal gucken, okay, wer hat wen getradet, welches Item fälschlicherweise bekommen oder keine Ahnung, und dann musst du da die Daten durchgehen und gucken und okay, der hat damit bezahlt und hier und der hat da und da getradet, der hat das dann irgendwie an den verkauft und über Schwarzmarkt noch hier und da. Das hat er mit League und Unbalanced League, abgesehen davon, also das Spielkonzept ist ja komplett anders. Da gibt es ja keinen Handel zwischen Spielern und sowas, oder? Wie gesagt, Balance ist sowieso eine Sache. Ein Spiel kannst du auch nie balancen. Das funktioniert nicht. Also das Einzige, was du mal halt machen kannst oder was man machen sollte, was ich hier auch vermisse, ist regelmäßige Balance-Changes, wo du Meta immer hin und her switcht und sowas alles. Das würde ich mir hier auch wünschen, weiß nicht, im 3-Monats-Takt oder sowas. Oder von mir aus reicht auch alle halbe Jahre mal ein etwas ausgefallener und größerer Balance-Patches, wo ein paar Änderungen vorgenommen werden. Dann ist die Klasse mal OP, dann ist die Spielweise mal OP, dann ist das mal ein bisschen OP, dann ist das mal, macht ein bisschen mehr Sinn, das macht ein bisschen weniger Sinn. Aber das würde ich mir schon wünschen, dass das halt öfter, weil ein perfektes Game Balance gibt's nicht in keinem Spiel. So, aber man kann halt immer stetig daran arbeiten, dass es halt immer mal ein bisschen anders ist. Deswegen denke ich, dass eine neue Klasse nicht überspielt wäre. Die wäre sicher auch sehr beliebt erstmal, aber die ganzen Flive-Nerds spielen doch, was sie die letzten 10 Jahre gespielt haben, auch weiter. Ja, aber ich denke mal, aber rein die Entwicklung her ist halt schon zu schwierig. Na? Deswegen glaube ich, dass sie das nicht machen werden, weil es für die... Nee. Die Entwicklungszeit und so, ich glaube, das spielt da nicht rein. Also ich sehe es nicht als realistisch an. Nicht, dass ich es jetzt gut oder schlecht persönlich finde oder sowas. Klar würde ich mich freuen darüber, wenn was komplett, also so was richtig, richtig Neues in Flive reinkommen würde, in dieser Art und Weise. Aber ich persönlich halte es für zu unrealistisch, dass wir sowas sehen werden. Guckt euch mal mit den 2 an, da ist nach 15 Jahren eine neue Klasse gekommen, aber passt gar nicht ins Setting vom Game, wie das 5. Rad am Wagen. Also, wie gesagt, ich weiß es nicht, aber ich glaube, so würde es sich hier auch anfühlen. Weil die so genial in alle Aspekte des Spiels reinzubringen, dass sie überall einen Mehrwert bietet und gut ist und funktioniert und wie die anderen Klassen, finde ich schwer vorstellbar. Kann natürlich sein. Kann natürlich sein, dass es die perfekte Ergänzung zum Spiel ist, eine komplett neue Klasse. Aber keine Ahnung. Also Flive hat ja jetzt nicht gerade wenig Klassen. Mit den 8 Stück, die jetzt so da sind, die man kennt, sind viele Bereiche so eigentlich, die so klassisch sind, irgendwo abgedeckt. Ja, du könntest vielleicht irgendwie... Also rein theoretisch, wenn sie es machen würden, dann würden sie es wahrscheinlich mit den vorhandenen Daten vom Gatekeeper und Doppler oder was es da war, was in der Alpha war, die Klasse, die werden sie wahrscheinlich aufarbeiten, weil es am meisten Sinn macht und dazu vielleicht irgendwelche Daten gibt aus der Flive Alpha und halt irgendwelche Konzeptarts und sowas, sodass sie sich schon mal ein bisschen weniger aus der Nase ziehen müssten. Und sie haben ja auch mal gesagt, das ist aber schon lange her, ich glaube, ich weiß nicht mal, ob da Gala als Publisher überhaupt schon bekannt war, wo Dev Ishiro gesagt hatte, dass er sich schon vorstellen kann, dass diese Klasse reaktiviert wird, integriert wird oder sowas. Aber ich glaube, da hat man nicht jetzt so die Arbeitszeit und den Aufwand dahinter, glaube ich, überschaut und gesagt, okay, ob es überhaupt realistisch ist, die Klasse reinzubringen oder nicht. Und ich glaube persönlich nicht, dass es realistisch ist.
brauchst auch mal gute horizontale Updates. Ja, das machen sie ja auch. Also, horizontale Updates machen sie ja auch, nicht gute. Aber horizontale Updates bringen im Durchschnitt wahrscheinlich wesentlich weniger Geld als vertikale Updates. Plus muss man halt auch den Aufwand dahinter gucken. Und ich glaube, eine neue Klasse ist halt wirklich mit neuen Skills, mit allen Waffen, ob unique oder nicht unique, Rüstung, Skills und sowas alles, Aussehen, Movement, Animation und alles drum und dran, was halt so eine Klasse mit Balancing, wo gliedert sie sich wie gut oder schlecht ein und sowas alles in die Content, den man bis jetzt hat und sowas, und auch zukünftigen Content und Skins und dies und jenes, was alles für einen Rattenschwanz da dranhängt für ein horizontales Update. Also ob da geldlich ob das halt lohnt, keine Ahnung. Wie gesagt, ich kann es mir nicht vorstellen.